Der Krieg Aufgestanden ist er, welcher lange schlief, Aufgestanden unten aus Gewölben tief. In der Dämmerung steht er, groß und unerkannt, Und den Mond zerdrückt er in der schwarzen Hand. In den Abendlärm der Städte fällt es weit, Frost und Schatten einer fremden Dunkelheit, Und der Merk der runder Wirbel stockt zu Eis. Es wird still, sie sehen sich um, und keiner weiß. In den Gassen fasst es ihre Schulter leicht, Eine Frage, keine Antwort, ein Gesicht erbleicht. In der Ferne wimmert ein Geläute dünn, Und die Bärde zittern um ihr spitzes Kinn. Auf den Bergen hebt er schon zu tanzen an, Und er schreit, ihr Krieger alle, auf und an, Und es schallet, wenn das schwarze Haupt erschwenkt, Drum von tausend Schädeln laute Kette hängt. Einem Turm gleich tritt er aus, die letzte Glut, Wo der Tag flieht, sind die Ströme schon voll Blut. Zahllos sind die Leichen schon im Schilf gestreckt, Von des Todes starken Vögeln weiß bedeckt. Über runder Mauern blauem Flammenschwall steht er, Über schwarzer Gassen Waffenschall, Über Toren, wo die Wächter liegen quer, Über Brücken, die von Bergen toter schwer. In die Nacht erjagt das Feuer querfällt ein, Einen roten Hund mit wilder Mäuler schrein, Aus dem Dunkel springt der Nächte schwarze Welt, Von Vulkanen furchtbar ist ihr Rand erhellt. Und mit tausend roten Zipfelmützen weit Sind die finsteren Ebenen flackend überstreut, Und was unten auf den Straßen wimmelt hin und her, Fegt er in die Feuerhaufen, Dass die Flamme brenne mehr. Und die Flammen fressen brennend Wald um Wald, Gelbe Fledermäuse zackig in das Laub gekrallt, Seine Stange haut er wie ein Köhlerknecht in die Bäume, Dass das Feuer brause recht. Eine große Stadt versank in gelbem Rauch, Warf sich lautlos in des Abgrunds Bauch. Aber riesig über glühenden Trümmern steht, Der in wilde Himmel dreimal seine Fackel dreht. Über sturmzerfetzter Wolken Widerschein, In des toten Dunkels kalte Wüsten nein, Dass er mit dem Brande weit die Nacht verdorr, Pech und Feuer träufelt unten auf Gomorr.